Ich suche nur, was in Wahrheit mir gehört. Und Freude und Friede sind mein Erbe. Sei still und wisse, ich bin Gott. Und der Ruf des Vaters ist so gegeben, nur seine Gaben zu nutzen. Jetzt den heiligen Altar in mir zu schauen. Das Licht. Die Blumen der Vergebung, die weißen Lilien, die mir entgegenstrahlen, entgegenblühen, meinen offenen Geist widerspiegeln. Der sich entfaltet, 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 entfaltet. Ich suche nur, was in Wahrheit mir gehört. Und Freude und Friede sind mein Erbe. Weil Gott nur Freude und Friede ist in meinem Geist. Und somit bin ich es auch, weil ich Sohn bin, weil ich die Wirkung Gottes bin. Seine ewige Ausdehnung. Und deshalb gehen wir hin, in Freude und in Frieden, immer da. Ich bin so gewiss. Ich suche nur, was in Wahrheit mir gehört. Ich will nur Gottes gaben, der Freude und des Friedens. Ich will nur Gottes gaben, der Liebe und des Lichts. Ich will nur Gottes gaben, des Vertrauens und der Hingabe. Ich will nur Gottes gaben, der Stille und der Ruhe. Der heilige innere Altar in mir erstrahlt so sanft und lieblich. Der Christusgeist offenbart sich mir mehr und mehr. Danke, Vater, für Deine so tiefe Liebe zu mir. Für diese heilige Gegenwart, dieser mächtigen Präsenz. Des wahren Fühlens und Seins in Dir. Diesem mächtigen Getragensein, dieser stillen Führung. Ich suche nur, was in Wahrheit mir gehört. Und Freude und Friede sind mein Erbe. Ich will nur Gottes gaben, der Freude und des Friedens. Amen.